Wir hören den Predigttext für diese Woche. Er steht in Genesis im 32. Kapitel, die Verse 22 bis 31. Und Jakob stand auf in der Nacht und nahm seine beiden Frauen und die beiden Mägde und seine 11 Söhne und zog durch die Furt des Jabok. Er nahm sie und führte sie durch den Fluss, so dass hinüberkam, was er hatte. Jakob aber blieb allein zurück. Da rang einer mit ihm, bis die Morgenröte anbrach. Und als er sah, dass er ihn nicht übermochte, so rührte er an das Gelenk seiner Hüfte, und das Gelenk der Hüfte Jakobs wurde über dem Ringet mit ihm verrenkt. Und er sprach: Lass mich gehen, denn die Morgenröte bricht an. Aber Jakob antwortete: Ich lasse dich nicht, du segnest mich denn. Er sprach: Wie heißt du? Er antwortete: Jakob. Er sprach: Du sollst nicht mehr Jakob heißen, sondern Israel, denn du hast mit Gott und mit Menschen gekämpft und hast gewonnen. Und Jakob fragte ihn und sprach: Sage doch, wie heißt du? Er aber sprach: Warum fragst du, wie ich heiße? Und er segnete ihn daselbst. Und Jakob nannte die Stätte Pnuel, denn das bedeutet auf Hebräisch: Ich habe Gott von Angesicht gesehen, und doch wurde mein Leben gerettet. Und als er an Pnuel vorüberkam, da ging ihm die Sonne auf, und er hinkte an seiner Hüfte. Gottes Wort für sein Volk. Die zweite Lesung des Tages, Luke 18, 1-8. Then Jesus told them a parable at the needs to pray always and not to lose heart. He said, In a certain city there was a judge who neither feared God nor had respect for people. In that city there was a widow who kept coming to him and saying, Grant me justice against my opponent. For a while he refused, but later he said to himself, Though I have no fear of God and no respect for anyone, yet because this widow keeps bothering me, I will grant her justice, so that she may not wear me out by continually coming. And the Lord said, Listen to what the unjust judge said. And will not God grant justice to those chosen ones who cry to him day and night? Will he delay long in helping them? I tell you, he will quickly grant justice to them. And yet, when the Son of Man comes, will he find faith on earth? Him, O Lord, hear my prayer. Liebe Gemeinde, verletzlich, aber stark. So könnte man den heutigen Predigttext betiteln. Wir haben ihn eben in der ersten Lesung gehört, aus dem ersten Buch Mose. In dieser sonderbaren Geschichte, da erfährt der Jakob, der Protagonist, in einer einzigen Nacht, wie verletzlich, aber auch wie stark er ist. Im Angesicht Gottes, da kämpft er mit aller Kraft für sich und sein Leben. Schließlich gibt sein Gegner auf und bittet darum, losgelassen zu werden. Jakob willigt ein, unter der Voraussetzung, dass er gesegnet wird. Vom Kampf deutlich gezeichnet, aber nicht besiegt. So zieht er am Ende mit Gottes Segen und einem neuen Namen weiter, den er sich im wahrsten Sinne des Wortes erkämpft hat. Was haben Sie für Erfahrungen mit stark und schwach sein? Wahrscheinlich ist bei uns allen von beidem etwas dabei. Da gibt es Momente in unserem Leben, da fühlen wir uns einfach richtig bärenstark. Da haben wir das Gefühl, wir können alles packen, es läuft einfach und wir fühlen uns stark und voll im Leben. Dann gibt es auch immer wiederum Zeiten, in denen uns etwas schwächt, sei es eine Krankheit, ein Konflikt. Und schnell merken wir, wie verwundbar wir letztlich doch sind. Doch kann unsere eigene Verletzlichkeit auch segensreich sein. Sie gehört zu unserem Menschsein dazu und ich denke vielleicht auch deswegen, um uns zu zeigen, wie angewiesen wir letztlich auch aufeinander sind. Denn jede und jeder kommt ja einmal im Leben in eine Situation,
in der wir alleine vielleicht nicht weiter wissen, wo es uns nicht gut geht, unser Körper oder unsere Seele krank sind. Wenn wir es dann wagen, diese Wunden, sowohl die sichtbaren als auch die unsichtbaren, einander zu zeigen, dann können wir die Erfahrung machen, dass sich jemand anderes daraufhin uns zuwendet und uns tröstet. Auch Jakob hatte in seinem Kampf am Jabbok einen Moment der Schwäche. Ob er wohl, als er diesen schweren Schlag auf seine Hüfte bekommen hat, so dass das Gelenk sogar ausgekugelt wurde, ob er da vielleicht auch einmal kurz daran gedacht hat, aufzugeben? Was hat ihm wohl geholfen, durchzuhalten und den Mut nicht aufzugeben? Die Geschichte lässt dieses Detail im Dunkeln. Und ich vermute, dass es auch für uns unterschiedliche Dinge sind, die uns bei der Stange halten und dafür sorgen, dass wir in den Kämpfen unseres Lebens nicht aufgeben. Vielleicht sind da Beziehungen, die uns stärken. Der verlässliche Telefonanruf einer Freundin, die Kekse, die der Nachbar vorbeibringt. Einfach so. Vielleicht ist es auch eine Melodie, die uns durch den Tag trägt. Oder vielleicht das Vertrauen, das wir aus vergangenen Krisensituationen mitbringen. Oftmals können wir ja im Rückblick auf unser Leben auch sagen, dass wir an manchen Kämpfen, die wir so hatten, auch gewachsen sind und unsere Persönlichkeit gereift ist. Was auch immer es ist, dass Jakob Kraft gibt in dieser Nacht, er lässt nicht locker. Er hält sich an seinem Gegner fest. Und auch den harten Schlag auf die Hüfte hält er aus. Er besiegt seine Angst und seinen eigenen Schatten. Er ringt sich im wahrsten Sinne des Wortes durch und spürt so in all seiner menschlichen Schwäche doch auch seine Stärke. Mit Gott und Menschen hast du gerungen und hast obsiegt. So kommentiert sein Widersacher am Ende das Geschehen und gibt ihm sogar einen neuen Namen. Israel, das heißt auf Hebräisch Gotteskämpfer. Jakob hat in diesem Kampf alles gegeben und er bekommt am Ende den Segen. Israel, das ist nicht nur der neue Name für Jakob, sondern später auch für ein ganzes Volk, das aus ihm hervorgehen wird. Interessant und ich glaube auch wichtig, um diese Geschichte noch besser zu verstehen, ist, dass der Gotteskampf Jakobs in der Nacht vor einer schwierigen Begegnung stattfindet. Er wusste nämlich, dass er sich seinem Bruder Esau stellen musste. Esau, den hatte er vor längerer Zeit um den väterlichen Segen betrogen. Und der trachtete ihm deswegen, weil in damaliger Zeit war der Segen das Erbe. Das war also nicht nur eine freundliche Geste, sondern das waren auch knallharte materielle Tatsachen, die da mit im Raum standen. Und die hat der Jakob sich einfach quasi betrügerischerweise angeeignet. Und sein Bruder fand das nicht so toll und trachtete ihm nach dem Leben. Also war hier noch eine Rechnung offen. Doch ein Leben auf der Flucht, das kam für Jakob jetzt einige Jahre nach diesem Streit und nachdem er ganz weit weggegangen war in die Fremde und dort versucht hat, sein Glück zu machen, das kam für ihn einfach nicht mehr in Frage. Er wollte diese Sache jetzt ein für alle Mal klären und das bereinigen. Und ich frage mich, ob er vielleicht diesen Ringkampf mit diesem Fremden, den er ja erstmal gar nicht erkannt hat und der auch am Ende seinen Namen ja gar nicht gesagt hat. Wir können vermuten, dass es vielleicht Gott gewesen ist, aber es bleibt offen, dass vielleicht dieser Ringkampf in der Nacht auch sehr ein Ringen von ihm selbst war. Ein Ringen mit sich, mit seiner Schuld, mit all dem, was er in seinem Leben auch einfach mal, gelinde gesagt, verbockt hatte. Anscheinend hat er diesen Kampf vorher gebraucht, damit er dann die Begegnung mit seinem Bruder nicht mehr gescheut hat. Er sagt ja selbst, ich habe Gott von Angesicht zu Angesicht geschaut und bin am Leben geblieben. Und so weiß er, dass er jetzt auch das Angesicht von Esau nicht mehr zu fürchten braucht. Es scheint mir, es war ein langer Weg für Jakob, bis er an diesem Punkt in seinem Leben angekommen ist. Er hat diesen Weg
auch scheinbar gebraucht. Diese Bewegung von der Flucht ins Ausland und das Aufbauen eines neuen Lebens, bevor er sich schließlich Jahre später dem Unrecht, das er begangen hatte, stellt und jetzt Versöhnung erreichen möchte. In diesem Moment, da lässt er alles am Fluss zurück. Seine liebsten Menschen, seine Frau und Kinder, seinen materiellen Besitz. Er ist allein mit sich und seinen tiefsten Abgründen. Und dieser ominöse Mann, der ihm da auf einmal erschien, der war vielleicht sowohl eine Bedrohung als auch eine Gnade für ihn. Denn ohne sein Erscheinen stände Jakob vielleicht heute noch dort an der Schwelle, am Fluss. Was kann diese Geschichte uns heute sagen? Ich kann sagen, sie ermutigt mich zu kämpfen für mein Glück, für meine Beziehungen, für den Segen in meinem Leben. Und Jakobs Ringkampf in der Nacht zeigt mir auch, dass das sich vielleicht manchmal sogar anfühlen kann, als würde ich mit Gott höchstpersönlich kämpfen, obwohl ich eigentlich eher mit mir selbst kämpfe. Und ich glaube, vielleicht ist das etwas, was wir lernen können, dass nicht Gott gegen uns kämpft, sondern dass er sich uns anbietet, als Sparringspartner sozusagen, als Gegenüber, an dem wir unseren Frust und unsere Trauer, manchmal vielleicht auch unsere Scham auslassen können. Das hat nämlich, glaube ich, schon eine reinigende Wirkung und ist vielleicht besser, als unseren Partner oder unsere Freundin damit reinzuziehen und uns an denen auszulassen. Gott hat kein Problem damit, wenn wir ein Problem haben. Er ist bereit, in unser Ringen mit uns selbst einzusteigen und genau dieser Counterpart zu sein, den wir brauchen, damit wir mit uns ins Reine kommen. Und so möchte ich Sie heute Morgen ermutigen, wenn es etwas gibt, was Ihnen gerade zu schaffen macht, dass Sie es wagen, sich Gott mit Ihrer ganzen Person zuzumuten. Auch mit den Gefühlen, die Sie vielleicht schmerzen oder schwächen oder die Ihnen auch ein bisschen peinlich sind. Auch wenn es schwerfällt, ich möchte Sie einladen, dass Sie sich an Gott festhalten und an seinen Verheißungen und nicht loslassen, bis sie sich erfüllen. Jakob hinkt schließlich davon, so wird es in der Geschichte erzählt. Er ist also körperlich schon von dieser Auseinandersetzung gezeichnet. Er hinkt, aber er geht. Er setzt sich wieder in Bewegung und nimmt sein Leben wieder in Angriff. Ich denke, er weiß, dass er auch weiterhin verletzlich bleiben wird, aber auch stark, weil er den schweren Weg, der jetzt vor ihm liegt, nicht scheut. Und weil er weiß, dass er den Segen Gottes nicht zu stehlen braucht, dass er nicht betrügen muss, um ernst genommen und geschätzt zu werden. Er hat den Segen jetzt von Gott bekommen, direkt ohne Umweg. Und ich glaube, Esau, der kann diese veränderte Einstellung in seinem Bruder vielleicht irgendwie spüren. Denn als sie sich schließlich treffen, da geschieht Folgendes. Jakob ging vor all seinen Leuten und seiner Habe her und verneigte sich 7-mal bis zur Erde, also ganz tief nach unten, eine ganz tiefe Geste der Demütigung und des Deutlichmachens, ich bin hier ganz klar unter dir. Und ich verdiene das auch eigentlich nicht, dass du mich wieder annimmst, weil ich habe richtig Mist gebaut. 7-mal verneigte er sich bis zur Erde, bis er zu seinem Bruder kam. Esau aber eilte ihm entgegen und umarmte ihn, fiel ihm um den Hals und küsste ihn. Und sie weinten beide. Verletzlich, aber stark sein. Das wünsche ich uns, heute und jeden Tag. Und der Friede Gottes, der höher ist als unsere Vernunft, der bewahre unsere Herzen und Sinne in Christus Jesus. Amen.